So, ja, hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Video von mir. DragonMeeri. So, ja, ich habe beim Mixerama bestellt. Ich wollte schauen, wie gut das Futter bei denen ist. Zuerst einmal das größte und teuerste. Kapokwolle. Steht jetzt leider nicht dabei, wie viel. Finde ich sehr schade. Auf der Rechnung steht es bestimmt. Dann haben wir das Mixerama. Gold- und Teddy-Hamsterfutter. Die Verpackung finde ich irgendwie niedlich. Aber ich mag Teddy-Hamster. Futter schaut jetzt an sich sogar ziemlich gut aus. Beim Futterparadies, das Futter hat mich ja gestört, weil da so extrem viel Kräuter drin war, weil wir die immer übergelassen haben. Die haben wir mehr übergelassen, als ich hineingegeben habe. Das war nicht unbedingt das Wahre, weil Kräuter fütter ich so oft zu. Also brauche ich nicht so viele. Das gefällt mir da schon gut. Das steht auf der Rückseite, das ist toll. So, das ist einfacher. Das Farb- und Rennmaus. Filzsitzenmäuse auch. Ergänzungsfutter mit gut. Hopp, hopp, hopp. Spotted Mausery. Das hatte ich schon einmal zum Testen. Habe ich mit einer Freundin mitbestellt. Hat mir recht gut gefallen. Das ist für die Farbe und für die Rennmäuse. Es müsste alles ungefähr 5 Kilo sein. Das schaut lustig aus. Damals Mäuseasyl-Mix. Ist offensichtlich auch für Farb- und für Rennmäuse und für Filzsitzenmäuse. Okay, das stand auf der Homepage gar nicht. Das Futter hat auf jeden Fall mehrere Kleinsaaten. Vielleicht sieht man das ja so. Da hinten hat es die Kräuter. Da hinten sieht man die Kräuter. Und viel Hirse und viel Grassamen. Sieht eigentlich fast so aus wie das andere, nur beim anderen glaube ich ist mehr tierisches Eiweiß, aber das muss ich mir dann noch anschauen. So. Und dann mal Grillen. Das sind Grillen. Da ist eine. Da sieht man eine. Sonst sehe ich da eigentlich nur Füße. Eigentlich hatte ich gehofft, dass es da ganze drin sind, aber ja. Naja, besser als nichts. Süßwasserfische. Die sind Meergans. Scharf stellen. Süßwasserfische.
habe ich nicht gewusst, was es ist. Das ist Matsch. Die sind so klein. Auf dem Foto sahen die so groß aus. Da. Süßwasserfliegen. So mini. Ich dachte, die sind größer. Wasserfliegen. Naja. Naja. So. So, das ist jetzt der gesamte Einkauf. Der Warenwert liegt bei 76,56. Ich glaube, ich habe als Erstkunde irgendwelche Rabatte bekommen. Kann das sein? Also 1% Sofortrabatt, weil ich mit Vorkasse überwiesen habe. Und Neukundenrabatt war 10%. Deswegen habe ich auch die ganzen, die Grillen und die Süßwasserfische dazu bestellt, weil ich es mal testen wollte. Wenn ich schon 10% kriege. Sonst hätte ich die vielleicht gar nicht mitgenommen. Ja, lassen wir uns überraschen, wie es ihnen gefällt. Und ja, dann sage ich mal, tschüss bis nächsten Montag.